Ja, guten Morgen, auch von meiner Seite. Ich habe mich sehr gefreut im Voraus schon, dass ich hier hinkommen darf. Und heute Morgen habe ich mich gerade noch mehr gefreut, nämlich auf dem Weg dahin. Ihr wohnt schon in einer sehr schönen Gegend. Bis oben am Pfäffikersee durch, und wenn man da in die Weite schaut, hinten Bergen, also ich weiß nicht, ob ihr es noch geniessen könnt, aber ich habe es sehr genossen. Und ich hier bin und gerade nochmal gefreut habe ich mich auch ab dem herzlichen Willkommen, schon als ich hier eingetroffen bin. Ihr seid so eine coole Gemeinde. Von dem her, es ist sehr, sehr schön. Ja, jetzt haben wir gerade gesungen von dieser Hoffnung und von diesem Anker. Und hey, das ist einfach cool. Weil gerade in der heutigen Zeit, oder, wenn man schaut, was läuft auf dieser Welt, manches eben nicht so gut. Auch diese Nacht sind ein paar Sachen gelaufen. Aber wir dürfen eine Hoffnung haben. Und das müssen wir nicht schwermütig singen, sondern wir wissen, das ist alles in Kontrolle. Gott hat schon Kontrolle. Ja, wir starten in die neue Serie, die Mittragen heisst. Und heute der Predigtitel ist «Grosses entsteht, wenn man zusammenträgt». Das kann man eigentlich auch verschieden betonen. Man kann sagen, Grosses entsteht, wenn man zusammenträgt. Oder eben, wenn man zusammenträgt. So ein bisschen doppeldeutig, das Ganze. Und ich möchte euch den Text vorlesen, den wir zu dieser Serie haben. Vielleicht haben der eine oder andere das auch schon gelesen im Web. Der Text zu dieser Serie, da heißt es: Die Kirche ist kein Gebäude. Sie ist eine Gemeinschaft. Wenn in der Bibel von gemeinsamen Unterwegs der Christen berichtet wird, stehen nicht äußerliche Merkmale im Vordergrund, wie das Gebäude, das coole Gebäude, das wir hier haben, das steht 15. Es steht nicht das Gebäude im Vordergrund, in dem man sich versammelt, auch nicht der Ablauf des Gottesdienstes oder die Organisation der Gruppen. Die Kirche lebt vielmehr davon, dass Menschen zusammen unterwegs sind und das Leben miteinander teilen. Das ist gemeint. Und ich habe da an höchster Stelle nachgefragt, ob das wirklich so ist, und wir haben da eine kurze Videobotschaft bekommen. Geht es besser? Zusammen geht es besser? Zusammen geht es besser? Unser amtsjüngster Bundesrat, Beat Jans, das ist sein Motto, das er hat. Zusammen geht es besser. Das hat er gesagt anlässlich von der Pressekonferenz, jetzt wo er 100 Tage im Amt ist. Und so wird er funktionieren innerhalb des Bundesrats, zusammen mit anderen Behörden, mit seinen Departementsvorstehern, mit den Kantonen und so weiter. Zusammen geht es besser. Und das gilt eben auch für die Gemeinde. Aber da müssen wir es vielleicht sogar noch mehr verstärken. Nicht nur zusammen geht es besser, sondern nur zusammen geht es überhaupt. Nur zusammen geht es. Anders geht es nicht. Und es war heute Morgen schon so schön gewesen, die vielen Leute, die da involviert waren, schon in der Vorbereitung für den Gottesdienst. So lässig. Es geht nur zusammen. Ja, warum überhaupt? Erstens, es ist einfach schlicht und einfach der Plan vom Himmel. Gott möchte uns involvieren. Und das Zweite ist natürlich, weil wir alle sehr unterschiedlich begabt sind. Und in unserer ganzen Unterschiedlichkeit gibt es Ganze ein grosses, wertvolles. Durch die Leute, die miteinander unterwegs sind. Und die Bibel redet sehr viel darüber, an ganz verschiedenen Orten. Und ich will es heute ein bisschen eingrenzen an 1. Korinther Kapitel 12. Und wir bewegen uns mehr oder weniger dort drin und wollen miteinander auch ein paar Verse lesen. Und zwar eben darum, Gott gibt jedem seine Gabe. Da heißt es: Liebe Brüder und Schwestern, ihr habt in eurem Brief die Gaben angesprochen, die Gottes Geist schenkt. Darüber sollt ihr nun Genaueres erfahren. So verschieden die Gaben auch sind, die Gott uns gibt, sie stammen alle von ein und demselben Geist. Und so unterschiedlich auch die Aufgaben in der Gemeinde sind, so ist es doch derselbe Herr, der uns dazu befähigt. Es gibt verschiedene Wirkungen des Geistes Gottes, aber in jedem Fall ist es Gott selbst, der alles bewirkt. Es ist Gott. Wie auch immer sich der Heilige Geist bei jedem Einzelnen von euch zeigt, seine Gaben sollen der ganzen Gemeinde nützen. Und nachher kommt die Aufzählung von verschiedenen Gaben, vom richtigen Wort haben, von den Gedanken von Gott erkennen, von unterschiedlicher Glaubenskraft, von der Gabe, Kranke zu heilen, prophetisch zu reden,
aber eben auch ganz praktisch anzupacken. Wie der Tag, den wir gestern hatten, der Maintenance Day, 20 oder 30 Leute sind da, so oft angepackt haben. Das gehört auch dazu. Bedürftigen zu helfen, zu leiten und so weiter, das sind so Gaben. In diesem Kapitel ist der Fokus eher ein bisschen auf die geistlichen Gaben, aber es geht natürlich um alles. Es geht nicht nur um die geistlichen Gaben, es geht eben auch um die ganz praktischen. Nachher lesen wir weiter, was heisst, jeder wird gebraucht. Dies alles bewirkt ein und derselbe Geist, und so empfängt jeder die Gabe, die der Geist ihm zugedacht hat. Jeder. Jeder ist so begabt, wie es von Gott vorgesehen ist. Er ist dein und mein Schöpfer. Und eben die Gaben, die wir haben, sie sollen der Gemeinde nützen und nicht jemandem schaden. Kann man auch mit der Gabe, aber sie sollen nützen. Und an dieser Stelle möchte ich aber auch betonen, man gehört nicht nur zur Gemeinde, wenn man seine Gaben einsetzt. Es ist schön, wenn man das macht, aber man gehört zur Gemeinde, weil man zusammen den gleichen Glaubensgrundsatz hat, das gleiche Fundament, und das ist der Glaube an Christus. Das macht es aus, die Zugehörigkeit zur Gemeinde. Der Paulus, der braucht sehr gern ein Bild für die Gemeinde, wo er einen Körper braucht, wo er so beschreiben tut. Und der Körper, das ist die Gesamtheit, die wir haben, von den verschiedenen Gliedern, die aber alle wichtig sind. Und ihr kennt das Bild vermutlich. Und manchmal habt ihr euch ja schon gefragt, ja, bin ich jetzt so der Ellbogen oder bin ich, weiß auch nicht, irgendwie die linke Hand oder so. Und das ist gar nicht die Frage. Um das geht es überhaupt nicht, sondern es geht darum, einfach zu wissen, wir alle gehören irgendwie zu dieser Gesamtheit von dem Körper dazu. Das ist die Aussage. Etwas ist geklärt, wer das Haupt ist. Das ist schon klar. Dort muss man nicht lange nachdenken, das ist Christus. Und von dem her gefällt mir auch das Serienbild, das wir haben, wenn wir es mal sehen können, sehr, sehr gut. Das stammt übrigens aus den Federn von der Steffi, sie hat das gemacht. Wenn man genau hinschaut, dann sieht man, das sind eigentlich alles einzelne Porträts da drin. Könnt ihr euch vorstellen, ihr seid so aus als Porträt da rein, wo eben zu einem Gesamten dazugehört. Und ich finde das ganz ein schönes Bild. Und wie gesagt, Christus ist das Haupt. Wir lesen weiter in unserem Text. So wie unser Leib aus vielen Gliedern besteht und diese Glieder einen Leib bilden, so ist es auch bei Christus. Sein Leib, die Gemeinde, besteht aus vielen Gliedern und ist doch ein einziger Leib. Denn wir alle sind mit demselben Geist getauft worden und gehören dadurch zu einem Leib von Christus, ganz gleich, ob wir nun Juden oder Griechen, Sklaven oder Freie sind, alle sind wir mit demselben Geist erfüllt worden. Und der zweite Teil, der Vers 13, der würde man heute wahrscheinlich ein bisschen anders schreiben. Heute würde man wahrscheinlich schreiben, denn wir alle sind mit demselben Geist getauft worden und gehören dadurch zu dem einen Leib von Christus, ganz gleich, ob wir nun Zürich-Oberländer, Schweizer, Deutsche, Flüchtlinge, Gutverdienende oder Arbeitslose sind. Alle sind wir mit demselben Geist erfüllt worden. Wir alle gehören und sind mit dem gleichen Geist erfüllt. Wir alle. Ein paar Gedanken zur Gemeinde, was ist sie überhaupt? Natürlich, heute Morgen, wenn wir uns hier versammeln. Aber Gemeinde ist weltweit. Gemeinde sind all die Menschen, die an Christus glauben. Durch das sind wir verbunden miteinander. Die einen leben wie wir in Freiheit und können tun, was sie wollen. Andere sind verfolgt oder hocken in Gefangenschaft wegen ihrem Glauben. Mich hat sehr berührt. In Winterthur darf ich noch die interkulturelle Arbeit leiten. Und dort ist eine Frau aus dem Mittleren Osten zum Glauben gekommen. Und die wirkt jetzt enorm in ihr Heimatland hinein. Ihre Familie ist zum Glauben gekommen, dort unten. Und durch das mittlerweile sicher 10 oder 15 Leute. Und die eine Schwester hat kürzlich einen Brief geschrieben, wo sie sich sehr bedankt für unsere Gebete und so weiter. Sie ist schwer krank, sie wird wahrscheinlich nicht mehr so lange leben. Und das ist schon berührend, oder? Sie schreibt jetzt uns als Geschwister, wir haben die Frau noch nie gesehen. Der einzige Kontakt war jetzt mit ihr brieflich gewesen, oder? Und das ist schon sehr, sehr berührend. Und sie schreibt, und irgendwann werden wir uns wiedersehen im Himmel und uns umarmen. Also das war für mich nochmal so ein Bild von der Gemeinde, oder?
Das sind Christen, weltweit. Das ist schon sehr, sehr schön. Und vielleicht habt ihr das auch schon erlebt, wenn ihr könnt in andere Länder reisen und dort Christen getroffen haben, aus ganz anderen Kulturen. Das ist einfach eine mega Bereicherung, wenn man dann zusammen Gottesdienst feiern kann. Zum Teil funktioniert es ähnlich wie bei uns, und zum Teil aber auch komplett anders. Oder? Man versteht kein Wort, die Art und Weise ist anders, es spielt einfach keine Rolle. Es ist schön, weil wir feiern miteinander das gleiche Haupt, Christus. Etwas Schönes finde ich auch, immer mit anderen Leuten zu beten in anderen Ländern, wo man auch wieder kein Wort versteht und gleich eben irgendwie. Man ist einfach auch dort verbunden, weil man kennt einander nicht, man versteht ihn nicht, aber man betet zum Gleichen. Man betet zu Gott, man betet zu Christus. Und das ist schon sehr, sehr schön, sehr, sehr berührend auch. Und dann natürlich gibt es die lokale Gemeinde. Ihr da, GVC, Zürich, Oberland. Und das ist wunderbar. Ihr untereinander kennt euch alle schon ein bisschen besser, als wenn man irgendwo eben so ein bisschen weltweit mal jemanden trifft. Und wenn man einander ein bisschen besser trifft oder kennt, dann kennt man auch so ein bisschen die Vorzüge von den Einzelnen. Aber man kennt auch so ein bisschen die Mödeli von den anderen. Und das ist nicht immer einfach. Aber es ist von Gott gewollt. Eben die Unterschiedlichkeit. Er will das so. Und vielleicht ist es so ja schon so gegangen, dass man denkt, hey, wähle ich mit diesen und diesen Leuten einfach zusammen. Es wäre doch einfacher, wenn wir so wieder ticken. Oder? Man könnte größere Sachen reissen oder was auch immer. Und vielleicht denkt man, wäre es doch ein bisschen anders. Aber das ist überhaupt nicht die richtige Einstellung. Das ist kreuzfalsch. Weil Jesus lehrt uns etwas ganz anderes. Wenn wir schauen, er selber hat immer, früher und auch heute immer noch, mit sehr unterschiedlichen Menschen, hat er sein Reich gebaut, hat eine Gemeinde gebaut. Mit sehr unterschiedlichen Menschen, die sehr unterschiedlich gelismet sind. Und da kann man auch sagen, Gott sei Dank ist das so. Wir sind die Menschen, die wir sind und so zusammengestellt, wie wir sind. Und das ist genau richtig. So, wie wir zusammengestellt sind. So, wie wir sind. Das sehen wir auch bei den Jüngern von Jesus, Jünger und Jüngerinnen. Die haben ja auch sehr, sehr unterschiedliche Charaktere gehabt. Und auch dort hat es gemenschelt zwischendurch. Das ist herrlich, ist die Bibel da so ehrlich, oder? Die einen sind vielleicht auch so ein bisschen umgänglichere Typen gewesen, so ein bisschen bequemere, andere ein bisschen unbequemer. Und dann ist einfach das Menschliche vorgekommen, wo sie sich die wichtigen Fragen gestellt haben, wer dann den Ehrenplatz neben Jesus mal darf haben und wer echt der Wichtiger ist und so. Dazu mal schon. He? Aber auch dort hat natürlich Jesus sie immer wieder gelehrt, eine andere Sicht einzunehmen, einen anderen Fokus haben, nämlich eben den auf ihn. Und in dem Sinn lesen wir jetzt auch weiter in dem Brief von Paulus im Vers 25. Jetzt heißt es, nach seinem Willen soll unser Leib nämlich eine untrennbare Einheit sein, in der jeder einzelne Körperteil für den anderen da ist. Gemeint. Leidet ein Teil des Körpers, so leiden alle anderen mit. Und wird ein Teil geehrt, freuen sich auch alle anderen. Und dann merkt man plötzlich, das hat nichts mehr mit irgendeiner Position zu tun, mit irgendeiner Hierarchie oder so. Oder? Mitleiden ist vielleicht manchmal fast noch einfacher, als sich mitfreuen, wenn da übergeehrt wird, steht da. Aber wir sind aufgefordert und eingeladen dazu. Ganz spannend vielleicht, wie das Kapitel dann aufhört. Da heißt es, aber jeder Einzelne soll sich um die Gaben bemühen, die der Gemeinde am meisten nützen. Da haben wir es nochmal, es soll der Gemeinde nützen. Es ist also nicht die Frage, wo profitiere ich am meisten, wo komme ich am meisten über für mich, sondern was darf mein Beitrag sein? Was darf ich dazugeben, wo der Gemeinde nützt? Winston Churchill hat mal gesagt, ich finde das eigentlich eine ganz schöne Sache, fragt nicht, was der Staat für euch tun kann, sondern was ihr für den Staat tun könnt. Das ist ein anderes Bild, oder? Und das lässt sich übertragen, auch für Gemeinden. Also nicht, was die Gemeinde für mich tut. Natürlich können wir etwas über, das ist immer so, aber auch wirklich die Frage, hey, was darf ich hineingeben? Mit dem, was ich bin, dem, was ich kann, dem, was ich kann. Einfach so, wie wir halt sind, muss nichts anderes hineingeben. Ich glaube, mit dieser Haltung,
das nimmt auch so ein bisschen die Erwartungen, oder? Manchmal hat man ja auch so ein bisschen die Erwartungen gemeint, dass die Gemeinde alles müsste bieten und so, oder? Aber wenn man da den Fokus kehrt, dann ist die Erwartung wie nicht mehr da und es gibt auch viel, viel weniger Enttäuschungen. Wir sehen, es liegt eine riesige Kraft in der gegenseitigen Ergänzung und wir brauchen einander. Es braucht alle. Wir brauchen einander. Christus hat uns persönlich einen Anteil an Gaben geschenkt, die wir einbringen dürfen. Und so wachsen lieb mit dem, was wir haben. Und so dürfen wir persönlich auch sehr, sehr dankbar sein für die Begabungen, die wir auch haben, die uns geschenkt worden sind. Wir können auch wieder mal Danke sagen. Einfach das, was uns wie gegeben ist, was geschenkt ist. Bleiben wir aber immer beim ganz praktischen Denken. Es geht nicht nur um die klassischen Begabungen. Eben, ich habe es vorher schon angetönt, das können auch technische Fähigkeiten sein, die man irgendwo reingeben kann. Oder wenn man so die ältere Generation anschaut, so der gewaltige Erfahrungsschatz, den ihr auf eurem Weg schon mit bekommen habt, den irgendwo reingeben. Es kann Gemeinschaftsleben sein, im Alltag. Oder ganz praktisch, wenn man weiss, da steht irgendjemand da im Leben, irgendeine Begleitung auf ein Amt oder so, oder einfach Zeit verbringen, Zeit zu verschenken, was auch immer. Oder Gebet für andere können beten, für andere können einstehen. Es ist so vielseitig, wie man sich reingeben kann. Der Fokus ist immer der gleiche. Herr, was hast du mir gegeben, und ich könnte weiter verschenken? Die letzten Worte dann, von dem Kapitel, da schreibt der Paulus: Und jetzt zeige ich euch den einzigartigen Weg dahin. Und da kommt gerade ein neues Kapitel, aber auf das gehe ich nicht mehr ein. Aber ich kann es zusammenfassen, es geht dort nur noch um die Liebe, um nichts anderes. Das Kapitel 13 ist nur noch die Liebe. Wenn also bei uns die Sicht entsteht, nicht etwa, oh, was muss ich jetzt in der Gemeinde investieren an Ressourcen und an Zeit und an Energie, sondern wenn die Sicht entstehen, meine Gaben als Geschenk dürfen reingehen, dürfen weiterzugeben, dann macht das etwas mit uns. Und dann werden wir merken, wir kommen nicht zu kurz, wenn wir es so reingeben dürfen. Und wichtig aber, denken wir nicht nur an die Gemeinde, wir dürfen das uns nämlich überall fragen, wo wir uns bewegen. Das darfst du dich morgen wieder in deiner Firma fragen, das darfst du dich in deiner Familie fragen, in deinem ganzen Umfeld, bei Nachbarn, in einem Verein, wo auch immer, darf die Frage immer wieder sein: Hey, was habe ich eigentlich, und ich darf weiterschenken? Ich darf weitergeben. Dort, wo ich bin, bezieht sich nicht nur auf Kirche. Die verschiedenen Fähigkeiten oder die verschiedenen Gaben, die sollen auch nicht verglichen werden miteinander. Das soll kein Konkurrenzdenken sein, gerade in der Kirche. Das ist jetzt vielleicht ein bisschen mehr wert als das andere. Das ist einfach nicht wahr. Sondern es ist immer die Ergänzung, wo all dürfen ihren Teil mitbringen. In dieser interkulturellen Arbeit, wo ich bin, dort machen wir so zweimal pro Jahr machen wir so ein grosses Buffet, ein interkulturelles Buffet. Und die einen lassen sich das natürlich nicht nehmen. Sie bringen auch das Beste mit an Spezialitäten, oder? Ist klar. Jeder will zeigen, hey, das machen wir in unserem Land und so. Da könnt ihr euch vorstellen, wenn man da ein paar Tische hat aneinander, wie das aussieht, oder? Mit den verschiedenen Sachen, die da drauf sind. Sehr unterschiedlich, ich sage es euch. Optisch ungeschmacklich. Sehr unterschiedlich. Aber es gibt so das grosse, schöne Bild eben von dem Miteinander, von dieser Ergänzung auch. Etwas, was zum Gemeinsein gehört, ist auch Gemeinschaft. Es ist nicht nur, was gebe ich da rein an Gaben und so weiter, sondern schlicht und einfach auch Gemeinschaft, die zu dem Mittragen gehört. Gerade in der GVC sagen wir immer wieder, wie wichtig das unsere Groups sind. Als ganze Gemeinde kann man nicht mit allen eine enge Gemeinschaft haben. Das geht gar nicht. Aber in der Group kann man das schon. Und auch da nochmal, in der Gemeinschaft liegt Kraft. Auch in der Group. Da darf man ungeschminkt sich selber sein. Da darf man miteinander ein Stück Weg gehen. Das, was einem gerade beschäftigt im Leben, darf man dort reinrühren. Man darf einander tragen. Im Gebet, in der Ermutigung, im Anteil nehmen. Der Wert ist enorm von den Groups. Als Christen sind wir nicht gemacht, alleine unterwegs zu sein. Manchmal gibt es vielleicht
schon so Sequenzen im Leben, wo man sich so fühlt oder wo sich tatsächlich gerade mal tatsächlich so ist, aber nicht grundsätzlich. Grundsätzlich brauchen wir den Austausch mit anderen Leuten. Es gibt Inspiration. Es braucht das Anteil nehmen. Es braucht einen Ort, wo man sich mit seinen Gaben für die anderen einbringen kann. Und die sich das vielleicht immer wieder am Überlegen sind, soll ich echt in einer Group, wo vielleicht auch länger nicht mehr einer sind, überlegt es euch doch, ob das eben nicht gleich wieder etwas wäre, von dem nach einer längeren Pause wieder. Während der Corona-Zeit haben wir in Winterthur eine Umfrage gemacht, wie sich die Leute mit den Kirchen noch verbunden fühlen. Und das war hochinteressant. Die Leute, die sich am meisten verbunden haben mit den Kirchen, das sind die Leute, die sich auf irgendeine Art investiert haben. Die entweder in einer Gemeinschaft waren, in einer Group, oder die sich in einem Dienst, die dort mitgewirkt haben, die haben sich automatisch am meisten verbunden gefühlt. Nicht unbedingt die auf den Zuschauerrängen hocken. Also wir merken da, es geht um die Einladung, gell? Es geht um die Einladung, aber es macht auch etwas mit uns, wenn man sich neu mit rein so investieren tut. Und es ist auch schön, wenn man merkt, hey, ich werde gebraucht. Ich darf etwas reingeben, ich darf einen Beitrag leisten. Das tut uns allen gut. Im Dienst kann man auch seine Gaben weiter verschenken. Und wenn du merkst, dass du Ressourcen hast, dass du Zeit oder Fähigkeit hast, oder du sagst, hey, eigentlich würde ich das gerne einbringen, dann darfst du sicher gerne mit dem Leitungsteam reden. Und die haben dann sicher auch gute Ideen. Aber um was es nicht geht, und das will ich auch nicht, irgendjemandem eine Last auflegen. Es soll immer ein gesundes Maß sein, so wie wir uns investieren. Es geht auch nicht darum, dass wir unsere Gaben auch für die Gemeinde investieren. Wunderbar, wenn Gott durch uns auch außerhalb etwas bewirken tut. Vergleichen wir uns darin auch gegenseitig nicht. Es ist nun mal so, die einen haben mehr Ressourcen als die anderen, die einen haben mehr Energie als andere, die einen haben mehr Zeit, andere sind mehr eingebunden, irgendwo in Prüfungen oder in einem Projekt oder wo auch immer im Leben mit der Familie. Es ist immer unterschiedlich, die Ausgangslage von jedem Einzelnen von uns. Und das ändert manchmal auch wieder. Es ist nicht immer gleich. Alles hat seine Zeit. Mal ist mehr und mal ist weniger, wo man auch reingeben kann. Etwas ist aber, glaube ich, so wichtig, dass wir nicht aus einem Manko weitergeben, sondern aus einer Fülle. Dass wir genug haben. Etwas aus dem Überfluss können weitergeben können. Es ist ja nicht immer so, dass man immer das Gefühl hat, ich habe Überfluss. Überhaupt nicht. Aber im Grundsätzlichen sollte es so sein, weil sonst ist man dann irgendwann auch mal ausgelaugt. Und das ist nicht die Idee. Für den Abschluss möchte ich noch einen Vers mit euch anschauen, wo eigentlich, dunkt es mich, so den Inhalt von dieser Predigt in eine ganz gute Relation hineinbringt. Es sind Worte von Jesus. Und zwar sagt er, Matthäus 11,28, kommt alle her zu mir, die ihr euch abmüht und unter eurer Last leidet. Ich werde euch Ruhe geben. Schauen wir aufs Haupt. Schauen wir auf Jesus. Und das ist zuallererst einfach mal die Einladung, komm. Komm. Wir haben es vorher gesungen in diesen Liedern. Komm. Und was für ein Privileg ist es, dürfen wir ihm das Schwierige oder das, was uns belastet in unserem Leben, abgeben. Immer wieder. Wenn Neues kommt, dürfen wir es wieder abgeben. Wir sind eingeladen, komm zu mir, bring es zu mir. Und dann ist erst noch eine Verheißung dahinter. Und ich will dir Ruhe geben oder Frieden geben, je nach Übersetzung. Er will uns beschenken. Vertraut euch meiner Leitung an und lernt von mir, denn ich gehe behutsam mit euch um und sehe auf niemanden herab. Wenn ihr das tut, dann findet ihr Ruhe für euer Leben. Der behutsame Umgang, den Jesus mit uns hat, und das auf Augenhöhe. Der schaut nicht oben runter. Das ist wunderbar. Dann geht es um den Dienst. Das Joch, das ich euch auflege, ist leicht. Und was ich von euch verlange, ist nicht schwer zu erfüllen. Ich glaube, dort, wo wir uns von ihm in Dienst nehmen lassen, und da darf man ihn ja immer wieder fragen, hey, was ist dran? Oder auch, was ist nicht mehr dran?
Es ist eine angenehme Last, die er geben will. Eine Last, die uns auch Entfaltung bringt und nicht eine, die uns irgendwie erdrückt. Burnout ist keine Erfindung vom Himmel. Noch nie gesehen. Wichtig ist, lass dich von ihm brauchen. Lassen wir uns von ihm brauchen. Und vergessen wir nicht, Großes entsteht nur, wenn man zusammenträgt oder mit dem Wort von Beat Jans, zusammen geht es besser. Amen. Jesus, wir loben dich und es ist wirklich schön, wenn wir uns so Gedanken machen, wie du deine Gemeinde immer geführt hast durch alle Zeiten durch und es ist immer weiter geworden, es ist immer grösser geworden auf der ganzen Welt und du bist Haupt. Und danke dir für mir ein Teil sein, von dem weltweiten Reich und auch da von der lokalen Gemeinde. Danke viel, viel mal. Wir wollen dir auch Danke sagen, dass du uns als sehr unterschiedliche und auch als unvollkommene Menschen brauchst, um dein Reich zu bauen. Du schaust uns als würdig an. Und wir danken dir einfach für die Einladung, die du uns immer wieder zurufst, so auch gerade jetzt am heutigen Morgen. Komm zu mir. Und danke beteiligst du uns mit einer leichten und mit einer gesunden Last für den Bau von dem Reich und zeigt uns immer auch wieder neu, was dran ist und auch was nicht dran ist. Ja, und ich bete auch, dass es uns gelingt, dass wir auch untereinander immer wieder einen guten Umgang haben, so wie du es vorgesehen hast. Der Danke sagen für die Gemeinde hier im Zürich-Oberland. Danke sagen du sie als Ganze, aber Danke sagen du auch jedes Einzelne, der dazu gehört.